Jetzt gucken wir mal. Also, Start! Heute kann es regnen, stürmen oder schneien, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir alle deine Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermischt. Wie schön, dass wir beisammen sind. Herzlichen Glückwunsch, liebe Kasi! Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch, liebe Gerti Marie! Ganz herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch!